Du planst aktuell, dir einen Hund anzuschaffen oder hast vielleicht sogar deinen vierbeinigen Liebling schon gefunden. Du fragst dich, was passiert, wenn er doch mal nach dem Briefträger schnappt? Oder hast vielleicht Angst, eines Tages vor der Entscheidung stehen zu müssen, aus finanziellen Gründen zu sagen, einschläfern oder doch operieren? Fragen über Fragen, die nächsten Minuten bringen dir die Lösung.